hey ihr lieben ich bin jeffrey und ich bin professioneller singer songwriter ich lebe schon seit einigen jahren von meiner eigenen musik und singe wirklich ausschließlich eigene songs und so kam ich auf die idee als meine freundin mal geburtstag hatte ihren song zu schreiben einfach um ganz persönliches geschenk zu haben und etwas was nur uns beiden gehört und mit den jahren habe ich einfach gemerkt wie viel einem so etwas gibt so ein komplett einzigartiger song wo es nur heißt du und ich und der so einzigartig ist wie unsere liebe denn jede liebe ist einzigartig und das genauso wie jede melodie so wurden wie ein paar ob heute oder in zehn jahren bin ich für dich da und ich bin so dankbar dafür diese erfahrung gemacht zu haben denn man sammelt einfach unglaublich viele schöne erlebnisse im lied geht es einmal um die erlebnisse die einen bewegen und bei uns zum beispiel ich habe den song geschrieben darüber wie wir uns kennengelernt haben und jedes mal wenn man den song hört dann erinnert man sich an diesen wundervollen tag an das erste mal als wir uns in die augen geschaut haben und jedes mal macht mich wieder einfach überglücklich und außerdem sammelt man so viele wunderschöne erlebnisse zu denen man einfach dieses einzigartige lied dann hört und zusammen innige momente hat und das macht mich einfach so glücklich und deshalb habe ich unser song entwickelt um eben das jedem paar da draußen auch euch einfach möglich zu machen dass jeder einfach so einen einzigartigen liebessong bekommt der so individuell ist wie eure liebe und wer das ganze einfach komplett festhält und der die beziehung noch mal intensiviert so dass ihr dass ihr einfach später jahre später einfach auf diesen moment zurückblickt und schaut wow diese momente die in diesem song sind wenn wir uns daran erinnern es ist so schön und die ganzen momente die wir hatten als wir diesen song gehört haben und mein ziel ist einfach damit wirklich die beziehung noch mal extrem zu verstärken dass man einfach was komplett eigenes hat weil das gibt einem so viel und es ist so schön diese momente festzuhalten auch in der melodie und deshalb unser song und ich bin einfach unglaublich glücklich dass ich jetzt dieses video für euch machen kann und das euch allen ermöglichen kann und das wollte ich einfach mit euch teilen in diesem video und ich wünsche euch einfach alles alles liebe und alles glück der welt das geht